Uh, yeah, immer wieder Thumbstacks, immer wieder Thumbstacks Boah, es gibt dir ja mal Lappen, gleich paar Fanda am Klatschen Wahlweise mit Fanta-Flaschen oder Dampfbatschlappen Ich liefer keine Standardsachen, obwohl ich oft am Antrax-Naschen bin nachm Ganja-Paffen Jetzt wird's haarig so wie Panda-Tatzen Dirty wie Schlammbadschlachten, denn ich steppe ans Mikro und folter die Rapper bis sie gezeichnet sind so wie Jamba-Ratten